Cheta Girls-Star Sabrina Bryan erneut Nachwuchs Süße Neuigkeiten von Sabrina Bryan, 38 Die Schauspielerin wurde vor allem durch ihre Rolle in der Filmreihe Cheta Girls bekannt. Seit Oktober 2018 ist die 38-Jährige schon mit dem Account-Manager Jordan Lundberg verheiratet. 2020 wurden sie erstmals Eltern. Vor wenigen Monaten feierte ihre Tochter Comilia Monroe dann schon ihren zweiten Geburtstag. Nun gab Sabrina bekannt, dass sie wieder schwanger und Kind Nummer zwei auf dem Weg ist. Mit Hilfe eines Instagram-Posts teilte sie die glückliche Nachricht mit der Öffentlichkeit. In dem Foto steht ihre Tochter in einem rosafarbenen Kleid, auf dem große Schwester steht. Im Disneyland. Dabei hält sie das Ultraschallbild ihres Geschwisterchens in der Hand und grinst in die Kamera. Ich habe mir etwas gewünscht und es wurde wahr, ich werde eine große Schwester. Schrieb die Mutter unter das Bild und sprach im Namen ihrer Tochter. Mit der kleinen Monroe haben die Schauspielerin und ihr Mann schon schwierige Zeiten durchlebt. Nur zwei Wochen nach ihrer Geburt erkrankte das kleine Mädchen an Meningitis und musste eine Weile auf der Kinderintensivstation verbringen. Jedoch ging es ihr mit der Zeit besser und sie durfte das Krankenhaus schließlich verlassen. Wir sind so dankbar, denn es hätte so viel schlimmer sein können. Wir haben eine Kriegerprinzessin bekommen, sagte Sabrina damals.